...Siegel durch die Gabe Gottes, den Heiligen Geist, der Friede seines Geistes, der Friede seines Geistes, der Friede seines Geistes. ...Siegel durch die Gabe Gottes, den Heiligen Geist, der Friede seines Geistes, der Friede seines Geistes, der Friede seines Geistes. ...Siegel durch die Gabe Gottes, der Friede seines Geistes, der Friede seines Geistes. ...Siegel durch die Gabe Gottes, den Heiligen Geist, der Friede seines Geistes. ...Siegel durch die Gabe Gottes, der Friede seines Geistes. ...Siegel durch die Gabe Gottes, den Heiligen Geist, der Friede seines Geistes. ...Siegel durch die Gabe Gottes, den Heiligen Geist, der Friede seines Geistes. ...Siegel durch die Gabe Gottes, den Heiligen Geist, der Friede seines Geistes. ...Siegel durch die Gabe Gottes, der Friede seines Geistes. ...Siegel durch die Gabe Gottes, der Friede seines Geistes. ...Siegel durch die Gabe Gottes, der Friede seines Geistes. ...Siegel durch die Gabe Gottes, der Friede seines Geistes. ...Siegel durch die Gabe Gottes, der Friede seines Geistes. ...Siegel durch die Gabe Gottes, der Friede seines Geistes. ...Siegel durch die Gabe Gottes, der Friede seines Geistes. ...Siegel durch die Gabe Gottes, der Friede seines Geistes. Jesus, dein Licht, vergiss Gott, bist du schwarzer Seele. Komm, heil der Geist, setz die Felsen im Hand, wie dieser Sturm überflutet, ich darf dich lieber senden, Gott, hör ein Licht, schreie aus. Jesus, dein Licht, schreie aus, wie dieser Sturm überflutet, ich darf dich lieber senden, Gott, hör ein Licht, schreie aus. Jesus, dein Licht, schreie aus, wie dieser Sturm überflutet, ich darf dich lieber senden, Gott, hör ein Licht, schreie aus. Jesus, dein Licht, schreie aus, wie der Geist, wie der Geist, schreie aus, wie dieser Schreie aus. Jesus, dein Licht, schreie aus, wie dieser Sturm überflutet, ich darf dich lieber senden, Gott, hör ein Licht. Amen. Amen. Amen.